So what I want to do, when you smoke, I think it's important Also you beim season Räuchern well. ist eines wichtig, dass man gut So I'm going to würzt. Season it with salt here, Schön mit Etwas Meersalz hier, ne? Schön a little olive würzen. oil, just to Olivenöl. sort of give it a little bit of love, really. Ja, mit Liebe muss das gemacht Pat werden. Ne? Bisschen hier angeklopft, Fast einmassieren, das ist massiert. ja wie Ne? So that's Das why I Aroma love musst du dir pestle and mortars erarbeiten. and stuff Deswegen like that. Arbeite ich gerne auch mit dem Mörser und solchen Dingen. Dass jetzt die Fische wieder Laken waren. Und jetzt kommen die da ins Rauchen rein. Und dann kommen da hier Erlenchips rein. In das Pfännchen. Das kommt da unten auf die Heizschlange gelegt. So. Und jetzt fängt das, dass es warm genug wird, fängt das an zu rauchen.